Wer bist du? Der berühmte schwarze Mann. Ey Schwarzer, darfst du auch mitspielen? Nichts wird uns im Weg stehen. Es ist wahr. Und du kleiner Blindvogel, darfst du auch mitspielen? Ich hab nichts, wofür ich kämpfen kann. Dann müsst ihr euch aber einen neuen Vorstand holen. Du hast schon eine Brille, siehst aber trotzdem keinen Abseits. Die Jedi. Wer bist du? Ich bin niemand. Die Spielheit war ein Schwach wie eine Flasche leer. Du pfeifst hier nie wieder, du Vollidiot. Die Nacht. Ich will doch nicht mehr gegen Chelsea spielen. Heute Nacht. Ich werde beenden. Was du begonnen hast. Dann würdet ihr nämlich jetzt wieder im Schnee und Eis spielen. Ich wurde nur für eine Sache großgezogen. Das Spiel ist bald zu Ende. Wer bist du? Meine liebe Miss Everdeen. Schlampe. Titten. Richtet eure Waffen auf das Kapiton. Aber das hat 340 Millionen Euro gekostet. Oh. Oh. Dann kann ich jetzt an Rs. Out and child!